Das Gefühl, wenn du etwas kaputt gemacht hast von deinen Eltern, unbeschreiblich. Eine, du bist so, es ist gerade passiert und du bist so, bitte sie hat's nicht gehört, bitte sie hat's nicht gehört, bitte sie hat's nicht gehört. Zum anderen, dein Herz ist von da nach schön mal da runtergefallen. Ich habe nämlich als kleines Kind wirklich mehrfach etwas kaputt gemacht. Und ich sage euch, jedes Mal, es ist der Horror gewesen. Wirklich. Fragt nicht, wieso, aber bei mir ist ein Wii-Controller von meiner Hand im Fernsehen. Habe ich die Schlinge von dem Wii-Controller wirklich um den Arm gehabt? Wii Sports Resorts ist halt einfach auch ein geiles Game gewesen, man. Vor allem das Tennis spielen, man. What the fuck? Ja, vielleicht habe ich es auch ein bisschen zu ernst genommen. Ich sage euch, nie mehr wieder mache ich etwas kaputt von meinen Eltern. Aber so das Schlimmste war so Besteck oder so Glassachen. Deine Mutter hat dir genau gesagt oder dein Vater hat dir genau gesagt, lass das nicht fallen. Wer hat es fallen lassen? Ja, es tut mir leid, es tut mir leid. Ganz ehrlich, wer von euch